Willkommen zurück. Es geht weiter mit Gordon Freeman. Wir haben da gerade ultimativ Krieg gehabt, also es ist recht abgegangen. Sind auf dem Weg an einen Bahnhof, um können flüchten aus City 17, weil da der Reaktor explodiert. Wir können da noch ein bisschen Fernsehen schauen, wenn wir wollen. Wollen wir aber nicht. Hinter dir! Ah! Ach, wie könnte ich schwören, dass die jetzt gleich noch ausbrechen? Musst du schauen. Hinter dir! Es war so klar gewesen. Und der steht natürlich auch überhaupt nicht auf. Ah, wirklich nicht. Ah, wirklich nicht. Okay, du. Wow! Fliegen noch ein paar Gebeine vorbei. Okay, machen wir zuerst Zombies Combines, was meint ihr? Ja, machen die mal. Du machst das gut. Bachstein am Kopf verschlagen. Die sind so frech mit diesen Granaten. Hört ihr das? Irgendwelche Viecher sind das. Lass mich raus, lass mich raus, lass mich raus! Ja, das war auch ganz cool gewesen. Ja, wenn ich so hasse, so Räume eingesperrt zu werden. Ich könnte schwören, dass die jeden Moment einbrechen. Ah, ja, Logo, du hast das. Hallo, können wir mal raus? Lieber so, als wenn ich nach dem Geschiss habe mit euch. Lebenszeichen werden schwächer. Da würde ich gerne nochmal zumachen. Nein. Ich stirb jetzt dann. Ja. Da habe ich meine Versorgung. Alex! Du zuerst. Okay, ja, nein, dann möchte ich zuerst noch in einen anderen Raum ein bisschen Energie holen. Ich könnte doch da noch etwas haben. Siehst du? Ich verstecke die Räumung sehr gerne im WC rein. Grusige Siechen. So, ich hoffe nur, es passt jetzt alles, weil ich habe ein paar Mal vergessen, den Timer abzustellen oder nicht gesehen. Ich hoffe, es passt alles rein und sonst haben wir das Problem. So. Ja, natürlich gehe ich wieder ganz runter. Oh nein! Gordon! Alles okay? Ja, es ist alles okay. Und Die Spinne hebt natürlich zwei Schrotflintenschüsse aus, weil die ist speziell panzert. Uah. Das schnappt man gerade. Nein, ich gehe nicht gerne baden. Und wenn da noch so Drecksviecher rumschwimmen. Ja, das meine ich. Ich habe doch extra geschaut, wo wir ungefähr sind. Ja, da hat es noch zwei andere. Ups. Nein, meine Kiste. Meine Kiste. Mies. Mies, gib mir's. Ja, das hättest du nicht gern. So, danke. Jetzt habe ich da alles ein bisschen elektrifiziert. Kann ich das wieder retour machen? Ah ja. Das brauche ich sowieso dann. Ah, da. Ich schalte es nochmal aus. Hä? Du hast doch deinen Schwengel da reinheben lassen. Du solltest doch geschockt sein. Okay. Also dann wären wir da. Hä? Also ohne Verletzen habe ich es schon mal nicht geschafft bis dahin. Wenn dann Elektrizität am Werken ist, meine ich. Dann wäre ich da. Was soll ich denn da, wenn alles am Britzeln ist? Das sagen, Alex. Das geht doch eh nicht. Ich stirb da eh. Ja, Leute. Ich mache ganz kurz Unterbruch, weil ich muss dringendst aufs WC. Und ich will nicht geschockt werden. Weißt du, Elektrizität und so. Nachher sprutze ich mir noch in die Hose. Das will ich nicht. Also, bis nachher gerade. So, bin wieder da. Dann lasse ich mir doch mal meine Eier verbrutzeln. Siehst du, was ich meine? Aha, ich brauche wahrscheinlich erst die Formen. Gut. Ich brauche es gar nicht. Das hat mich nur verwirrt, das Teil. Tipptopp. Wo ist Alex? Alex X. Die Schlägerei dort oben. Alex! Das sind nicht wir gewesen. Tut mir leid, dass du hier unten warten musstest. Aha. Da oben war einiges los. Ja. Sorry, gell, dass ich nicht geholfen habe. Da unten war nichts los gewesen. Ich sehe, du kommst auch alleine klar. Ja, schau, das habe alles ich gemacht. Ah, volles Gesicht. Ich dachte, ich könnte ausweichen. Fleischwunden. Diagnostiziert. Achtung. Blutgifte. Diagnostiziert. Weißt du was? Da! Gib mir das. Es lebt 100 pro noch so ein Viech. Ah. Nur andere. Kommst du da rein oder nicht? Ja, du laufst ins Feuer und verbrennst. So ein Saftsack rührt er einfach seine Teilers da rein. Ja, zünd die anderen an, los! Ah! Hey, Treffer! Was war jetzt das wieder gewesen? Ah, die Tür ist noch nicht geöffnet. Ah! Ehrlich! Die kommen schon nicht genug über. Fuck! Wo sind wir denn da? Ah ja. Jetzt hat es gebracht. Gut. Jetzt weiss ich, was ungefähr passiert. He? Da eine. Da noch eine. Und die rühren den Kopf, der da kommt. Das kannst du noch haben. Die kannst du noch haben. Das sollte eigentlich lange. Hä? Gut. Ah, cool, ich habe so einen Impulsgewehr Kugeln. Sie kommen. Sie sind durch. Was für ein Schuss. Ist schon geil, wie sie sich immer selber in die Luft sprengen. So. Talibanesen. Von wo kommst jetzt du? Sag mal, ich bin doch vorher da draussen gestanden. Ah, whatever. Hauptsache, wir kommen weiter. He? Ja, ich weiss, es hat noch Kisten gehabt, ist mir jetzt egal. Was ist das? Was siehst du wieder? Ja, Experiment halt, weißt du, ist normal da. Nein, lass mal vorkommen, ich will wissen, was da sonst noch schiesst. Ach, Alex. Ja, siehst du nämlich. Bist du ein Huhn? So, liebe Leute, der Part ist wieder vorbei, wieder mitten im Krieg. Ich gehe jetzt rasch da rein. Alex macht wahrscheinlich alles. Bis zum nächsten Mal. Peace.